Es ist verdammt schwierig, etwas zu erreichen als einzelner Mensch. Zu zweit ist schon vieles etwas leichter. Und wenn sich 4 Menschen zusammentun, dann können sie noch viel mehr erreichen. Wenn viele Leute in einem Team an einem Strang ziehen, So wie bei der Hanse Merkur. dann können sie wirklich viel bewegen. Albert Einstein hat einmal gesagt, das Schönste, was wir uns vorstellen können, ist das Geheimnisvolle. Und Johann Wolfgang von Goethe hat gesagt, das Höchste, wozu der Mensch gelangen kann, ist das Erstaunen. Staunt heute Abend gemeinsam mit uns. Los geht's. The Magic Snowstorm of Andreas and Chris Ehrlich is full of emotions. The color of the snow can be changed. It can also be adapted to special themes or even to the colors of your company.